Heute ist außer mir niemand auf den Schienen. So hab ich es am allerliebsten. Mama! Mama! Was? Mama! Ich bin nicht deine Mama. Du brauchst jemanden, der Federn hat und Kakao macht. Mama! Mama! Was? Mama! Nein! Nein! Mama! Du gibst einfach nicht auf, oder? Wie heißt du denn, Kleiner? Mama! Na gut, dann nenne ich dich ganz einfach Mövi. Hallo Mövi. Ich bin Diesel. Jetzt sind wir Kumpels. Nächster Halt, der Arten von Red Ham. Und da suchen wir... Mama! Ich bin echt nicht deine Mama. Eher sowas wie ein großer Bruder. Mama! Mövi, du musst einfach vorsichtiger sein. Mama! Nein, ich bin eher sowas wie ein super starker Onkel. Keine Sorge, Mövi. Hier werden wir deine Mama schon finden. Mama! Hallo Diesel. Heute ausnahmsweise mit Fahrgast unterwegs? Ich bin auf der Suche nach seiner Mama. Mama! Tja, wie schön, dass er seine Mama gefunden hat. Sie werden ja so schnell erwachsen. Es ist schwer, wenn sie das Nest verlassen. Es war eine gute Tat, ihm zu helfen, seine Mama zu finden. Ja, ja, das ist wohl so. Dann mal auf zur nächsten Lieferung. Hä? Mama! Das Küken hat hier nichts zu suchen. Es gehört auf den Ententeich. Also los, Entchen. Ich bring dich nach Hause. Als Mama hat man nie Pause. Ja, ihr seid süß. Nicht für Ultra-Thomas. Na, dann rocken wir das Ding Thomas. Ich meine Ultra-Thomas. Ich wäre gern ein Super-Zug. Das wäre sensationell. Ich wäre überall zugleich. Denn ich wäre super schnell. Wow! Ups. Ich wäre gern ein Super-Zug. Dann hätte ich Super-Dampf. In dem ich mich verstecken kann. Vor jedem Super-Kampf. Hier drinnen kann man echt gar nichts sehen. Du wärst gern ein Super-Zug. Doch wär das nur zum Schein. Denn Super-Kräfte brauchst du gar nicht, um heldenhaft zu sein. Ich wäre so stark und super schlau. Ich wäre unverwundbar. Das weiß ich genau. Ja, du wärst gern ein Super-Zug. Doch einfach nur du sein ist auch schon genug. Ich wäre gern ein Super-Zug. Das wäre so wundervoll. Doch auch ganz ohne Super-Kräfte, find ich dich super toll. Was macht Spaß? Was machen wir eigentlich? Wir suchen Schmetterlinge. Oh, ich liebe Schmetterlinge. Sie sind so zart, aber trotzdem flätern und fliegen sie. Ja, genau. Und im Moment bin ich auf der Suche nach dem Sodor-Skipper. Dem Sodor-Skipper? Ich dachte, wir suchen Schmetterlinge. Machen wir auch. Der Sodor-Skipper ist ein großer lila Schmetterling. Lila? So wie ich? Äh, letztlich! Hier sehe ich keinen. Aber da drüben. Er ist unglaublich schön. Wow, die sind ja ganz schön schüchtern. Vielleicht sind sie es nur nicht gewohnt, dass jemand so schnell an ihnen vorbeiflitzt. Das stimmt. Ich war langsamer. Siehst du, der da drüben ist lila. Ja, da ist tatsächlich noch ein Sodor-Skipper. Zumindest ist er da gewesen. Wer weiß, vielleicht hat er dich ja kommen hören. Ja, vielleicht war ich zu laut. Also, das heißt, wir müssen langsam fahren. Und leise sein. Sieh, da ist er! Wo denn? Ganz langsam. Ganz langsam. Und wir nähern uns vorsichtig, ohne dass er uns bemerkt. Oh, er ist wirklich so wunderschön. Ja, und vor allem so wunderschön lila. Kana, Achtung! Ich schätze, ganz egal, wie vorsichtig und leise wir auch sind, wir werden den Sodor-Skipper immer irgendwie verscheuchen. Aber es hat Spaß gemacht, nach ihm zu suchen. Einer sitzt auf deinem Kopf. Dein elektrischer Frag. Alle Maschinen los! Und ich fahr, und ich fahr nach Wickerstown. Oh nein, Enten auf den Gleisen! Meine Ladung! Puh, noch mal Glück gehabt. Achtung, ein Zug fährt durch. Tut mir leid, aber das Zeug muss unbedingt nach Wickerstown. Zeit zum Weiterwatscheln. Ich hab's nämlich eilig. Enten! Von den Gleisen runter! Ach nein, schön, wie ihr wollt. Dann werde ich euch eben von den Gleisen hupen. Also weg mit euch, los! Guten Morgen, Nia! Ihr habt Glück, bei Rot muss ich halten. Aber wenn es grün wird, dann muss ich wirklich los, runter verbleiben! Moment, es kitzelt! Es ist rot? Na toll! Nia, es ist jetzt grün. Hör auf, mit den Enten zu spielen und fahr endlich los! Wirklich witzig. Lass mich hier sofort raus. Oh, tut mir leid, ich muss weiter. Aber ich muss dringend nach Wickerstown. Dann hab ich den perfekten Plan. Das ist also dein perfekter Plan? Ja, du bist süß, aber das kitzelt ganz toll. Es halte ich nicht lange auf. Alle Maschinen los! Wenn du aus deinem Versteck springst und mich erschreckst, gewinnst du. Aber wenn ich es hinbekomme, dich zu erschrecken, gewinne ich. Darum heißt es auch Verstecken mit Verschrecken. Also gut, aber ich fang an, okay? Fertig oder nicht, ich komme, um dich ganz schrecklich zu erschrecken. Überraschung! Überraschung! Ich hab gewonnen! Okay, jetzt bist du dran. Ich glaube, das ist dein Versteck, in dem Percy mich ganz sicher nicht finden wird. Überraschung! Entschuldigung, aber das Spiel heißt Verstecken mit Erschrecken. Ich liebe dieses Spiel. Im Lockschuppen wird Percy mich bestimmt nicht finden. Überraschung! Aber hier findet Percy mich nicht. Überraschung! So ein blöder Matsch. Jetzt ist Diesel bestens getan. Überraschung! Überraschung! Das sieht gut aus. Das perfekte Dieselversteck. Überraschung! Aber dieses Mal wird er mich nicht erschrecken. Dieses Mal werde ich ihn erschrecken. Tjagga, tjagga, juhu! Ha! Glück gehabt! Überraschung! Diesel? Das war total mega! Überraschung! Das ist es! Wir singen ihn ein Schlaflieb, damit sie wieder einschlafen. Den Versuch ist es wert. Mach die Äuglein schu-tschu Kleiner Zug so brav Thomas! Wunderschön! Mach die Äuglein schu-tschu Ruhe die Räder aus und schlaf Thomas, ich glaube, es klappt! Mach die Äuglein schu-tschu Hast für heut' genug getan Muss nicht mehr weiterfahren Sing weiter, Thomas! Wenn die Sterne am Himmel stehen Kannst du bald das Traumland sehen Morgen musst du fleißig sein Drum ruh dich aus und schlaf schnell ein Mach die Äuglein schu-tschu Bist kuschelig zugedeckt Mach die Äuglein schu-tschu Bis der Sonnenschein dich aufweckt Alle Maschinen los! Hallo Thomas, du hast auch eine Glühbirne? Ja, für den Leuchtturm Ist deine für die Party im Hafen von Brandon? Ja, ich freu mich schon so Und da wir denselben Weg haben Wie wär's mit nem Rennen? Wer als letzter an der Quickdraw-Brücke ist, hat verloren Diesel, die Glühbirnen sind zerbrechlich Wir können kein Rennen fahren Oh, ich muss ihn einholen und warnen Diesel, nicht so schnell Sonst gehen die Glühbirnen noch kaputt Netter Versuch, Thomas Du willst mich austricksen, um das Rennen zu gewinnen Ich muss nicht tricksen Ich gewinn auch so Hey, das ist nicht fair Das hat Spaß gemacht Sagen wir unentschieden? Klar doch Wir sehen uns auf der Party Ich kann's kaum erwarten Na, wer hat Lust zu tanzen? Ich! Ich hab Lust zu tanzen Aber... Was ist denn das? Das ist doch keine Tanzbeleuchtung Das ist die Birne für den Leuchtturm Sieht so aus Wenn die Birne für den Leuchtturm ist Das stimmt doch was nicht Diesel und ich müssen die Birnen vertauscht haben Oh nein, die Schiffe brauchen den Leuchtturm Und wir können die Glühbirnen frühestens morgen wieder tauschen Wenn wir die Glühbirnen heute nicht mehr tauschen können Feiern wir eben zur Abwechslung mal am Leuchtturm unsere Tanzparty Also das nenn ich doch meine Party Wahnsinn, die ist so unglaublich schnell Ich kann sie trotzdem schlagen beim Rennen rund um Sodor Kana hat gesagt, dass ich die Regeln machen darf Was? Ehrlich? Das stimmt Na schön, Kana Eine Runde über ganz Sodor Wer zuerst bei Percy ist, gewinnt Also ich bin soweit Regel Nummer 1 Wir starten, wenn Percy los sagt Also, wann starten wir, Percy? Wenn ich, äh, los sage? Du hast los gesagt! Er darf die Regeln machen Denn sonst wäre ich sowieso viel schneller Bis später! Wir sehen uns noch viel Oh nein Was stimmt denn nicht? Alles, was nicht stimmt, ist, dass du gewinnst Jedenfalls bis jetzt Ha, netter Versuch Neue Regeln Du musst leider die lange Strecke fahren Überhaupt kein Problem Hallo, wo hast du gesteckt? Ah, neue Regel Man darf nur auf den Rädern einer Seite fahren Auf der Seite oder auf der? Wupp! Neue Regel Man muss rückwärts fahren Wiesel Ich bin einfach viel schneller als du Aber du bist stärker als ich Also wie wär's, wenn wir einfach unentschieden sagen? Neue Regel Der, der als Zweiter ankommt, gewinnt Okay Stärker bedeutet Auch schwerer Wow Und schwieriger zu brandern Alles in Ordnung? Ja, aber nächstes Mal geht's darum, wer von uns mehr Kraft hat In Ordnung, aber dann bestimme ich die Regeln Bitteschön, Thomas Blitzeblank Ich liebe das Gefühl, vom Schornstein bis zu den Rädern sauber zu sein So, Sandy Du bist dran Nein Ich will nicht gebadet werden Jetzt komm, Sandy Willst du nicht so sauber sein und glänzen wie ich? Will ich nicht Ich bin echt gern schmutzig So fühle ich mich wohl Außerdem bist du demnächst auch wieder schmutzig, Thomas Schon möglich Aber was hältst du davon? Wenn ich's schaffe, den ganzen Tag sauber zu bleiben Dann lässt du dich Blitzeblank putzen Okay, die Wette geht Hoffentlich hast du heute einige schmutzige Lieferungen Schweine, so ein Mist Wecken, dass du nicht sauber bleibst? Ich soll sie zur Farm bringen Ich soll mich nicht mit ihnen im Schlamm wälzen Viel Glück Viel Glück Was für ein heller, glänzender, sauberer Tag So, da wären wir Und ich bin immer noch super sauber Viel Spaß im Schlaf Oh, so ein Mist So ein Mist Thomas, was ist denn mit dir passiert? Hab ne Ladung Schlamm abbekommen Und ich hab mit Sandy gewettet, dass ich sauber bleibe Ja, ich wusste, dass ich gewinne Tja, wieso lässt du dich nicht einfach abwaschen, bevor sie dich sieht? Nein, man muss immer die Wahrheit sagen Na, Thomas, suchst du vielleicht nach dem Gewinner? Der ist hier drüben Hä? Du hast einen Schlaf Schnurrbart Seht doch mal Ich bin wieder blitzeblank Oh Ich mach mich dann mal sauber Toll, wenn das so einfach geht Auf geht's, los! Woohoo! Alle Maschinen, los! Wow Ich hab ein neues Geräusch gemacht Ich finde, das rückt Hallo, Schafe Hört mal Die sind heute aber schreckhaft Sowas von schön Hallo, Nia Bitte nicht die Schmetterlinge verscheuchen Die sind wirklich schön Hast du schon mein neues Geräusch gehört? Wow, dein Geräusch war ganz schön laut Aber cool Aber laut Oh nein, es war doch aber hoffentlich nicht zu laut Naja, jedenfalls für die Schmetterlinge Dann suche ich mir einen Platz, wo es nicht schlimm ist, wenn ich laut bin Viel Glück! Ui! Hier störe ich niemanden Gordon, darf ich dir mein neues Geräusch vorführen? Hallo, Digga Hallo, Nia Was ist denn los? Tut mir leid, dass ich dich geweckt hab Ich hab ein neues tolles Geräusch Aber es ist leider viel zu laut Manchmal macht es aber Spaß, laut zu sein Vielleicht schaust du dich besser nach einem Plätzchen um, wo sowieso Lärm gemacht wird Das ist es Gute Idee, Gordon Was machst du denn hier, Nia? Wow, Wahnsinn Nettes, lautes Geräusch Das gefällt mir Nicht übel, Bullstrode Und auf geht's Warte, mein rechtes Vorderrad ist locker Ja, bei dir ist ein Rad locker Was soll das? Keine Risse, bolzenfest, nichts wackelt Kein Problem Dann wollen wir mal Es ist ein weiter Weg nach Haurik Ja, ich hab überhaupt keine Lust Dann lass dir was einfallen Thomas, ich glaube, eine Achse ist gebrochen Mit einer gebrochenen Achse ist nicht zu spaßen Ja, aber bei ihm sind beide Achsen in Ordnung Also, mein Dampfkessel hat ein Leck Ein Güterwaggon hat keinen Dampfkessel Stimmt, aber meine Stützen sind total überstützt Sowas gibt es nicht Keine Verzögerung mehr Wir fahren jetzt los Heiliger Bulls Thomas, deine Kupplung ist locker Das kann nicht sein Darauf fall ich ganz sicher nicht nochmal rein Aber dieses Mal ist es wahr Oh nein Wow Oh, ich geb dir selbst die Schuld Ich geb dir auch die Schuld Ich dachte, ihr habt nur so getan Als ob meine Kupplung kaputt wär Deine Kupplung ist gebrochen? Das ist aber schlimm Aber das kriegen wir hin Das glaub ich dir aufs Wort, Sandy Es war falsch so zu tun, als ob du kaputt wärst Du hast doch angefangen mit deinem losen Vordager Und du hast behauptet, dass dein Dampfkessel lecken würde Güterwaggons haben keine Dampfkessel Das ist nicht einmal Lass uns einfach nach Harvey fahren Ist das Kunst? Das ist eine Lampe Ja, sie kann ein ganzes Zimmer erleuchten Sie muss kein ganzes Zimmer erleuchten Sie muss einen künstlerischen Funken entzünden Ich kapier das nicht, Sandy Du brauchst doch die ganze Zeit nützliche Sachen Wie deinen Entquietscher zum Beispiel Das ist Kunst Dieser Haufen Schrott ist zu überhaupt nichts Nutze Ich mach das wieder weg Weißt du, die Kunst, die ich meine Die hat Stil Und sie hat Päb So wie das Äh, Sandy? Tada! Ich nenne es Sandy Sandy Denn das ist Sandy Gemacht aus Sand Es ist eine doppelte Sandy Kapiert? Ich finde es schön Es gefällt mir Äh, aber eigentlich kann eine Sandskulptur doch nur bröckeln Ja, und mehr muss sie auch nicht kennen Denn das ist Kunst Okay, und warum kann Kunst nicht auch nützlich sein? Nützliche Dinge sind schön und unglaublich Also sind sie alles, was Kunst auch ist Und sie sind nützlich Oh, Sandy, Carly, wir haben ein echtes Problem Ja, du sagst es, Thomas Sandy und ich haben schöpferische Differenzen Wir können uns bei einem gemeinsamen Projekt nicht einigen Wow, wirklich? Aber ihr zwei seid euch doch immer einig Ja, eigentlich schon Also das Problem müsst ihr später lösen Die Lokwaschanlage ist kaputt Wir brauchen eure Hilfe Endlich was, was wir gemeinsam machen können Ja, da hast du recht Dann fahr voraus, Thomas Oh, das ist ja super toll Sandy und Carly sind am Start Die Waschanlage ist gerettet Ja Was ist denn los damit? Wir haben dummerweise versucht Sie irgendwie alle auf einmal zu benutzen Und jetzt ist es so, dass sie nicht mehr schäumt, spült und trocknet Wie sie es eigentlich soll Ähm, das Gute ist Du bist dein Heubart los Was eher blöd ist Du hast jetzt einen Schaumbart Aber der duftet wenigstens lecker nach Erdbeeren Ja, das war's Leb wohl, grüne Farbe Und hallo, Rost Sandy, Carly, da fällt mir ein Wolltet ihr beiden nicht irgendwas zusammen machen? Eigentlich schon Wollt ihr nicht eine Lokwaschanlage entwerfen? Das ist eine super Idee Bitte, bitte, bitte Macht, dass sie funktioniert Also wir sollen sie wieder reparieren? Und wer weiß Vielleicht könnt ihr sie sogar verbessern? Das Waschen Spaß macht Ihr wollt eine Lokwäsche, die Spaß macht? Wir entwerfen eine neue Lokwaschanlage Und mit Einschäumen und Spülen und Trocknen Die groß ist und bunt und Spaß macht Und wir entwerfen sie gemeinsam Seid unbesorgt, meine lieben, aber verdreckten Freunde Carly und ich werden euch eine neue, verbesserte und lustige Waschanlage bauen Und sie wird total gut funktionieren Und sie wird total gut aussehen Oh Mann, ich bin ja schon so aufgeregt Ja, wir werden wieder sauber Ich kann's kaum, aber Spaß zu haben Ich werde euch so gut helfen, wie ich kann Tausend Dank, Thomas Dann folge uns zum Rangierbahnhof Wow Der Schlamm macht es einem schwer, voranzukommen Wartet auf mich Jetzt, wo wir unser Projekt haben Lass uns über den Entwurf sprechen Alles klar Ich stehe auf einen guten Plan Thomas, du könntest etwas Dampf produzieren, damit wir einen Plan entwerfen können Thomas? Thomas? Ich bin schon da Kannst du uns wirklich helfen? Weißt du, du bist echt ziemlich verschlammend Es ging mir nie besser Außerdem brauche ich eine Wäsche Klasse Also dann legen wir los Ich weiß genau, wie eine Waschanlage funktionieren muss Wir brauchen auf alle Fälle einen Container Durch den man durchfahren kann Mit einem großen Fenster, damit wir sehen können, wer gerade drin ist Und abschätzen können, wie lange er noch braucht Wir benötigen einen Aufschäumer, um die Loks zu waschen Und einen Schlauch, um sie abzuspülen Und zu guter Letzt einen großen Ventilator zum Trocknen Tadam Sandy, was meinst du? Sandy? Sandy! Entschuldigung Ich bin eingeschlafen, weil ich müde war Nicht, weil ich deinen Entwurf, äh, nicht so prickelnd fand Aber es ist eine Waschanlage Und sie ist dafür da, Loks zu waschen Mehr nicht Auch eine Waschanlage muss Spaß machen Sonst wird sie niemand benutzen Und alle bleiben viel lieber schmutzig So wie Thomas Entschuldigung Hm, ist schon gut Wie heißt es so schön? Größer ist besser und noch größer ist noch besser Und wer sagt das? Jeder sagt das Und? Ich weiß auch schon, was das Ganze größer und besser machen würde Leih mir ein bisschen Dampf, Thomas Willst du neue Sachen bauen? Ja, da kannst du mir vertrauen Da muss das so pau und wow auf Aus den kleinsten Sachen Kannst du ein Kunstwerk machen? Worum es geht, ist Spaß Unglaublich wichtig ist der Spaß Wichtig ist der Spaß Warte Wir brauchen Böntchen, Gummientchen in ungeheuren Maß Warum? Hier Glockenton, da brucht Aroma, darauf ist Verlass Denn wenn du was bauen willst, denk dran Super wichtig ist der Spaß Also ich weiß nicht Braucht unsere Waschanlage das alles? Ich glaube nicht, dass sie so funktionieren wird Wisst ihr was? Ich glaube, sie hat recht Wir brauchen mehr Gummientchen Genau Na schön Wenn es funktioniert Und nur wenn es funktioniert Bin ich dabei Ich wusste, dass du es kapierst Na los, fang wir an Also erst mal den Container Ich hab gehört, Tess hat gerade eine große Lieferung bekommen Vielleicht gibt sie uns einen ab Hm Also Tess ist manchmal ein wenig geizig mit ihren Containern Sie wird uns einen geben, wenn sie hört, was wir für ein lustiges Projekt planen Und los Wir treffen uns dort Und was genau habt ihr mit meinem Container vor? Wir wollen eine Waschanlage bauen Dafür braucht sie Quäntchen Gummientchen In ungeheuren Maß Viel Glockenton Da brucht Aroma Darauf ist Verlass Das klingt aber nicht nach einer Lockwäsche Das klingt viel mehr nach Rummelplatz Es soll Spaß machen Ja, ganz genau Es tut mir ja echt leid für euch Aber diese Container sind viel besser hier bei mir aufgehoben Ach so Was hast du denn mit den Containern vor? Sie Ähm Äh Ich mag es einfach am liebsten, wenn sie in meiner Nähe sind, okay? Wie sieht's aus? Kommt ihr mit der Waschanlage gut voran? Ich frag ja nur, weil ich anfange zu rosten Ist schon gut, Percy Hier läuft alles nach Plan Außer, dass jemand leider beschlossen hat, seine Container für sich zu behalten Ich nenne keine Namen Aber wir brauchen die Waschanlage Wenn ihr sie nicht schnell baut Bin ich bald verrosteter Schrott Schrott? Das ist es Ich wette Mifat-Container Und Glocken und Pfeifen und Gummientchen Super genial Fahren wir los Hm Du bist ja immer noch da Weißt du Unsere neue Waschanlage sieht nicht nur total cool aus Sie funktioniert auch Und du hast gesehen, wie dringend Percy eine Wäsche braucht, oder? Ja, er sah wirklich schlimm aus Aber ob das wirklich funktioniert? Ich meine Gummientchen und fruchtige Düfte Das klingt irgendwie nach Zu viel Ja, finde ich auch Aber ich werde dafür sorgen, dass die Waschanlage funktioniert Denn nur darauf kommt es an Willst du was Neues bauen? Dann brauchst du nur Vertrauen Und vor allem einen guten Grund Denn auf den kleinsten Dingen Kann schnell ein Sinn entspringen Wenn du dich einfach auf den Ziel fixierst Ganz wichtig Es muss funktionieren Ja? Es muss funktionieren Ja! Sind Fenster im Container drin Dann steht der Tunnel schon Oh! Ein Seifenpfad, ein Globerbad Das ist meine Vision Genau! Denn wenn du was bauen willst Denk dran Super wichtig ist Funktion Mehr habe ich nicht zu bieten Und was meinst du? Naja, ähm Ich könnte wahrscheinlich auf ein paar Container verzichten Vorausgesetzt diese Waschanlage funktioniert auch Oh, das wird sie Hoffe ich jedenfalls Danke, Tess Sag's nicht weiter Ich mein's ernst Sag's bitte nicht weiter Ich hab immerhin den Ruf Ein widerspenstiger Kran zu sein Nicht, dass die widerspenstigen Waggons denken Ich wäre weich geworden Ich werd's nicht verraten Versprochen Dankeschön Fast geschaffen Sandy Carly Ähm Die wollten zu Meef Der Schlamm wird langsam trocken Und fühlt sich an wie Zement Sandy Ich hab die Container Nicht mehr lange Und wir haben eine funktionierende Waschanlage Du kommst wie gerufen Stell dir mal vor Bei Meef lagen all diese tollen Gummientchen Einfach so herum Goldstrot hat sie mir gebracht Er hat sie in der Bucht treiben sehen Henelope liebt sie Sie ist bereit sich von einigen Für euer Kunstprojekt zu trennen Ach, meine Kleine ist heute wieder so süß Äh Sandy Werden die vielen Gummientchen Aus unserer Waschanlage dann nicht erschweren Du weißt schon Zu waschen? Nein Und selbst wenn Für ein ordentliches Waschen ist gesorgt Zeig's ihr Percy Mal sehen Wir haben Pfeifen und Glocken Fettiges Fett Und eine Achterbahnrampe Und wie hilft irgendwas davon beim Waschen? Hm Wohl eher nichts davon Aber Meefs Regenbogenseife schon Ja, ich habe eine langweilige alte Seife genommen Und sie lustig gemacht Und das Beste ist, sie riecht nach frischen Erdbeeren Na endlich hab ich Euch gefunden Thomas, gut gemacht Genau das haben wir nämlich gesucht Der funktioniert auch noch Danke, Thomas Kein Problem Ich tu alles Für eine Wäsche So, beste Freundin Wir sind zwar verschieden kreativ Aber Ich glaube, wir haben endlich alles, was wir brauchen Dann legen wir jetzt mit der Lockwäsche los Na seid ihr ja Wisst ihr, ich will jetzt endlich mein Schaumbad loswerden Und ich warte auf den Spaß, der uns versprochen wurde Und ich brauch die Wäsche, um nicht zu rosten Es hat noch nicht angefangen Oder? Nein, keine Sorge Du bist immer noch ganz grün Ihr müsst euch keine Sorgen machen Jetzt haben wir alles, um eine Waschanlage zu bauen Und die funktioniert Und um eine große Waschanlage zu bauen Die gehen ja alles und Spaß macht Fertig, Carly? Sowas von fertig, Sandy Und jetzt ist es funktioniert Unglaublich wichtig ist der Spaß Wichtig ist der Spaß Dafür brauchen Quäntchen, Gummientchen in ungeheuren Maß Warum? Viel Glockenton, darf hoch Aroma Darauf ist Verlass Denn wenn du was bauen willst, denk dran Super wichtig ist der Spaß Ich hab's geschafft Wow Ich habe Kunst gemacht So könnte man es nennen Du hast sogar den Entquietscher mit eingebaut? Ja Wer will als erster? Ich will nicht Diesel sollte anfangen Gute Idee, geheimnisvoller Fremder Diesel wird anfangen Wuhu! Das hat Riesenstoss gemacht Aber sauber werden wir dabei wohl nicht Okay, also keine Achterbahnrampe Schlechte Idee für eine Waschanlage Wer will jetzt? Ich rolle los und wasche endlich den Schlamm aus meinen Rädern Warum bringst du das Ding mit Öl? Ich komm und rette dich, Thomas Also gut, dann eben ohne den Entquietscher Komm her, du zusammengestückeltes Ding Jetzt, wo die Waschanlage rampenfrei und ölfrei ist Wer möchte? Ich brauch nicht lange Ich will nur mein Schaumbad abwaschen lassen Oh, alles klar Ist gut Dann fahr du zuerst Ich werd schon nicht Verrosten Danke Es wird wirklich Zeit, dass der Schaumbad abkommt Ich könnte auch nicht mehr länger warten Ich muss endlich den Rost abwaschen Percy! Pass doch auf Tut mir leid, Nia Ich konnte nicht mehr warten Aber was? Oh nein, da ist immer noch Rost Und, ähm, ich bin total voller Gummientchen Okay, ist nicht so schlimm Ah! Zu viele Gummientchen! Ihr macht Witze Naja, wenigstens schnuppert er lecker nach Erdbeeren Oh! Ich bin Gummientchen, Mensch! Ich schätze, dass du mich vor genau so etwas immer warnen wolltest Stimmt's? Meine Kreativität hat ein lustiges Kunstprojekt entstehen lassen Aber eine schlechte Waschanlage Hier kommt Thomas Ich bin immer ganz vorne Woo! Alle Maschinen los! Das ist Purs, die ich schlag ein Und Kanadus dann uns vorbei Die Eisen blühen Hier ist noch lange nichts los Alle Maschinen los! Hallo, Nia Schau, was ich kann Vergiss mich nicht, Thomas Hey Diesel, du bist dran Hey! Kali und Sandy sind immer zerstellte Sind für dich da Bei jeder Dengel Um die Welt mit Volldampf Woo! Alle Maschinen los! Percy! Los! Kana! Los! Nia! Los! Diesel! Los! Carly! Los! Sandy! Los! Ja! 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 Komm, Thomas Ich bin immer ganz vorne Woo! Alle Maschinen los! Um die Welt mit Volldampf Woo! Alle Maschinen los! Das ist Purs, die ich schlag ein Und Kanadus dann uns vorbei Die Eisen blühen Hier ist noch lange nichts los Alle Maschinen los! Hallo, Nia Schau, was ich kann Vergiss mich nicht, Thomas Hey Diesel, du bist dran Hey! Kali und Sandy sind immer zerstellte Wir sind für dich da Bei jeder Delle Um die Welt mit Volldampf Woo! Alle Maschinen los! Was machst du mich da zu fangen, Drache? Hahaha! Hahaha! Wuhuuu! Juhuuu! Wohuuu! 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 Hahaha! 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 Oh nein! Wohuuu! Wohuuu! Wie weg! Ahhhh! Aaaaah! Rachenrettung! Ah! Folget mir, Ritter! Auf zur Rettung! Ah! Hilfe! Wohuuu! Wohuuu! Ritter, folget mir! Ja! Ah! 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 Ich hab dich, James. Wir sind gekommen, um dich vor dem Drachen zu retten. Bringt euch in Sicherheit vor! Was? Drache, eingefangen! Wir haben Drache gespielt. Und dann ist er uns entwischt. Ah, ich verstehe. Womöglich kann ich bei dem Spiel mitspielen. Einer von euch spielt den Drachen und ich bin der irre gutaussehende und beinahe unerträglich charmante Ritter. Gut, dann bin ich diesmal der Drache. Drache? Ein Drache! Macht euch auf die Räder und ab dafür! Kommt, Lady Kana! Retten wir das Königreich Sodor vor dem Ungeheuer. Fahrt voran! Fahrt voran! Das werden wir ja sehen. Wer als letzter am Recyclinghof eintrifft, ist ein Schlafwagen. Also, das will ich nicht verpassen. Los, kommt! Ich gebe Gas. Ich lege los. Denn meine Aufgabe ist groß. Hoch und runter, so schnell ich kann. Dieser Transport kommt sicher an. Ich gebe Gas. Ich lege los. Gleich wirst du aber staunen, wenn ich wieder zu dir stoß. Ich gebe Gas. Ich lege los. Weil mein Versprechen halten muss. Wir geben Gas. Wir legen los. Und schieben bis zum Schluss. Und schieben? Die Loks auf den Schienen machen brumm, brumm, brumm. Die Loks auf den Schienen machen brumm, brumm, brumm. Überall ist Musik Haken gegen Briefkässen Bum, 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 bum Bum, bum, bum Bum, bum, bum Haken gegen Briefkässen Bum, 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 bum Überall ist Musik Wind in den Röhren macht Wusch, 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 wusch Wusch, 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 wusch Wind in den Röhren macht Wusch, wusch, wusch Überall ist Musik Die Glücksglocke bimmelt, ding, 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 ding. Sie hört nicht auf, mir Glück zu bringen. Überall ist Musik. Hör genau hin, dann merkst du schnell. Merkst du schnell, merkst du schnell. Hör genau hin, dann merkst du schnell. Überall ist Musik. Alles in Ordnung? Jetzt ist es noch dunkler als draußen. Ja, und das ist gut so. Ja, ich weiß, ich weiß. Geheimagenten lieben die Dunkelheit. Für Agenten ist die Nacht, denn niemand schöpft Verdacht. In der Nacht ohne Licht, nur die Sterne sind zu sehen. In der Nacht ist die Zeit für gute Ideen. In der Nacht ohne Licht, hab ich manchmal Bammel. Doch mit dir merke ich, wie ich neue Kräfte sammle. In der Nacht ohne Licht, nur die Sterne sind zu sehen. In der Nacht ist die Zeit für gute Ideen. Für Agenten ist die Nacht, denn niemand schöpft Verdacht. Für Agenten ist die Nacht. Für Agenten ist die Nacht. Und ich weiß auch schon, was das Ganze größer und besser machen würde. Leih mir ein bisschen Dampf, Thomas. Willst du neue Sachen bauen? Ja, da kannst du mir vertrauen. Dann muss das so pau und wow auf. Aus den kleinsten Sachen kannst du ein Kunstwerk machen. Worum es geht, ist Spaß. Unglaublich wichtig ist der Spaß. Wichtig ist der Spaß. Warte. Dafür braucht Böntchen, Gummientchen im ungeheuren Maß. Warum? Hier Glockenton, da kauft Aroma, darauf ist Verlass. Denn wenn du was bauen willst, denk dran, superwichtig ist der Spaß. Also ich weiß nicht. Willst du was Neues bauen, dann brauchst du nur Vertrauen. Und vor allem einen guten Grund, denn auf den kleinsten Dingen kann schnell ein Sinn entspringen. Wenn du dich einfach auf den Ziel fixierst, ganz wichtig, es muss funktionieren. Ja? Es muss funktionieren. Ja! Sind Fenster im Container drin, dann steht der Tunnel schon. Ein Seifenpfad, ein Globerbad, das ist meine Vision. Denn wenn du was bauen willst, denk dran, superwichtig ist Funktion. Denkst du das Gleiche, was ich denke? Das Projekt braucht deinen kreativen Spaß. Ja, und deine kreative Funktion. Und wenn wir es schaffen, dass beides zusammenkommt, dann wäre das eine super Kombination. So wie wir. Jetzt ergibt es Sinn, wenn wir Funktion und Spaß verbinden. Denn nur so entstehen die wirklich guten Ideen. Denn tun wir uns zusammen, kann die Fantasie entflammen. Wir sind beste Freunde, weil wir unsere Unterschiede sehen. Eine Glocke muss nicht zwingend sein beim Waschen, gut, das seh ich ein. Doch macht eine Fahrt durchs Kühlen aus mit Gummielchen viel mehr Spaß. Was fehlt, hast du direkt bemerkt und gleich die Seife eingefärbt. Wenn dann der Regenbogen strahlt, macht sich ein Ölbad schnell bezahlt. Jetzt ergibt es Sinn, wenn wir Funktion und Spaß verbinden. Denn nur so entstehen die wirklich guten Ideen. Ein Hauch von Beere in der Luft und ich bring noch Melonen-Druck. Ich liebe diese Achterbahn. Bald kann jeder Loopings fahren. Jetzt ergibt es Sinn, wenn wir Funktion und Spaß verbinden. Denn nur so entstehen die wirklich guten Ideen. Denn tun wir uns zusammen, kann die Fantasie entflammen. Wir sind beste Freunde, weil wir unsere Unterschiede sehen. Es ist bei allen Themen ein Geben und ein Nehmen. Dein Style ist toll, sieht super aus. Erst zusammen wird das Beste draus. Alle Maschinen los! Das war das letzte Paket. Ich bin so unglaublich müde. Verflixt! Ich muss ein Nickerchen machen. Vielleicht am besten gleich hier. Zu flotterhaft. Zwischen den Bäumen ist es kuschelig. Dann mache ich mein Nickerchen am besten hier. Hilfe! Zu gruselig! Hier ist es schön sonnig. Keine gruseligen Geräusche. Keine Schmetterlinge. Hier ist es perfekt. Zu ruhig! Zu schläfrig! Zu schläfrig! Zu schläfrig! Was ist denn das? Ach, bloß ein Stinktier. Ein Stinktier? Stinkiger Stinktier! Stinkiger Stinktier! Ähm, was ist denn los, Percy? Ich suche nur nach einem geeigneten Ort, um ein Nickerchen zu machen. Mein Freund, ich kenne den perfekten Platz. Für ein Schläfchen gibt es keinen besseren Ort als zu Hause. Drachenzug los! Hört, hört, jeder kommt mal dran. Edle Ritter, wir halten zusammen! Seht in diesen Berg, da muss ich hin. Bis ich oben angekommen bin. Jetzt hab ich getan, was ich kann. Nia, du bist dran! Los, zieh den Drachen! Hört, hört, hört mal her. Anderen zu helfen, das gefällt uns sehr. Vorsichtig hinab, bis ins Tal. Denn zu schnell wäre nicht ideal. Jetzt hab ich getan, was ich kann. Kana, du bist dran! Los, zieh den Drachen! Hört, hört unseren Sang. Wechselt ab, so kommt jeder dran. Aus dem Weg, jetzt ist es Zeit für ein bisschen mehr Geschwindigkeit. Jetzt hab ich getan, was ich kann. Percy, du bist dran! Los, zieh den Drachen! Rechtsrum, linksrum, hier und da. Nehmen wir einen Ritter hoch zu Ross. Hiya! Hört, hört, jeder kommt mal dran. In der Ritter, wir halten zusammen. Sky? Pfeif! Bringen wir das Häuschen über die Ziellinie, mein Freund. Okay, geht klar, mein Freund. Hätt' nie gedacht, dass ich mit dir mal dieselbe Strecke fahr. Aber als Team sind wir perfekt. Ich glaub, mir ist jetzt klar. Freunde gibt es überall, drum fahr ich neben dir. Zwei Partner auf dem Gleis. Bin froh, dass ich's jetzt weiß. Das sind wir. Bist du schlecht drauf und gerade dann ist dein bester Freund nicht da. Du musst nicht traurig sein. Du bist nicht allein, ein neuer Freund ist schon ganz nah. Freunde gibt es überall, drum fahr ich neben dir. Zwei Partner auf dem Gleis. Bin froh, dass ich's jetzt weiß. Zwei Partner auf dem Gleis sind wir. Da wo der Regenbogen aufhört, was denkst du wird dort sein? Was dort versteckt ist, das weiß man nicht. Aber mir fällt viel Cooles ein. Hey! Zum Beispiel ein Scheinwerker möglichst aufgold. Helfunkelnde Räder, auf denen man schneller rollt. Da wo der Regenbogen aufhört. Einen Moment, warte. Das sehen wir uns an. Also, die kleine Hütte ist da, aber wo ist der Regenbogen? Kommt er dir jetzt auch noch weiter weg vor? Ja, Karna. Irgendwie schon. Aber wir lassen ihn nicht einfach entwischen. Los, komm! Hey! Da wo der Regenbogen aufhört. An diesem streng geheimen Klang. Hey! Was wird am Ende des Bogens sein? Wie mal sind das nicht Bahnschwellen? Die hier nichts zu suchen haben. Hey, Karna, dahin! Ah! Wir nutzen das Geheimnis des Regenbogens gleich. Ein kleines Stück noch und wir sind unermesslich reich. Äh, naja! Und wir sind ein wenig Reise! Wieber im Service azul und viel im Liede! Bei jeder Lieferung, da frag ich mich, was ist wohl drin im Paket für dich? Hört man meine Pfeife, weiß man schon, die Post wird sich heute für mich lohnen. Bei Wind, bei Schnee, bei Regenguss, ich war bei Hebenwetter fröhlichlos. Halt! Mein Wimpel? Ups, fast hätte ich jemanden auf meiner Postliste übersprungen. Yippie! Danke! Ganz ehrlich, ich liebe es, die Post auszufahren. Warum bin ich so glücklich und von Elan? Ganz einfach, ich liebe es, die Post auszufahren. Fertig für heute, jetzt wird gespielt. Carly! Carly! Oh Mann, wo ist dieser durchgeknallte Kran? Ich hab doch schon überall nach ihr gesucht. Vielleicht ist sie hier. Carly! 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 Jedenfalls seid ihr keine Schlamm-Monster. Ich muss jetzt weiter nach Carly suchen. Sie ist meine beste Freundin und wir sind zum Spielen verabredet. Viel Glück bei der Schatzsuche, Jungs! Viel Glück bei der Suche nach deiner Freundin! Okay, auf geht's, finden wir den Schatz! Das wäre mega cool! Carly! Carly! Hallo, Carly! Hallo! Hallo, Carly! Hallo, Carly! Hallo, Carly! Habe ich etwa irgendwas im Gesicht? Hast du. Aber ich muss Carly suchen. Ist wie die Suche nach der Nadel im Bad. Äh, Heuhaufen. Die Suche im Bad? Ich habe einen Bad aus Heu. Na, großartig. Carly. Hallo, Percy. Hast du Carly gesehen? Äh, nein. Und sie ist bestimmt nicht in einem von diesen Containern. Und woher willst du das wissen? Du glaubst doch nicht ernsthaft, dass Carly sich in einem von diesen Containern vor uns versteckt? Das ist einfach albern. Percy, entschuldige, tut mir leid. Puh, puh, puh. Cranky, du hast mich gesalzwässert. Wenn salziges Meerwasser dich erwischt, sei sicher, es kost dich dein Lack, denn schon bald hast du überall Rost. Solti, hast du was von Rost gesagt? Oh, Percy, sei ganz unbesorgt. Ich kriege immer zu Salzwasser bei der Arbeit ab. Ein bisschen Rost schadet nichts. Ich muss in die Waschanlage, um mir das Salzwasser abzuwaschen. Sonst fang ich noch an zu Rost. Also, falls du Carly suchst, wenn ich mich nicht irre, hat sie was von einer Jagd auf Krabbelteere gesagt. Ja, was sonst? Carly liebt nämlich alles, was so herumkrabbelt. Wahrscheinlich sucht sie auf dem Rangierbahnhof nach Insekten. Dankeschön. Hierher, ihr süßen kleinen Krabbler. Kommt raus, kommt raus, wo immer ihr krabbelt. Hm? Obwohl ein Krabbeltier unter dem Stein sitzt? Na? Nein. Und unter dem? Nein. Unter dem? Nein. Und hier? Nein. Und hier? Wow! Ich hab dich, beste Freundin. Danke, Carly. Hübscher Arm. Wir sind mit der Arbeit fertig. Und ich hab gedacht, wir spielen jetzt was zusammen. Oh, ja. Was ist denn? Entschuldige. Irgendwo krabbelt ein Tausendfüßler. Ich seh keinen. Ja. Das ist manchmal richtig schwer, die zu entdecken. Hey. Wir könnten irgendwas konstruieren, um ihn leichter zu finden. Eine super Idee. Das könnten wir zusammen machen. Wir könnten was Kreatives konstruieren. Ich liebe die Idee, etwas Nützliches zu schaffen. Nützlich und genial. Leiden wir los. Also, was sieht hier nützlich aus? Und was sieht hier genial aus? Oh, das könnten wir vielleicht brauchen. Langweilig. Also, das ist auf jeden Fall genial. Ich kann das gebrauchen. Und das. Das müssen wir unbedingt einbauen. Ich kann das ganze Zeug gebrauchen. Und ich kann mein ganzes Zeug gebrauchen. Wir sind die Super-Bastler. Brauch ich nicht. Brauch ich auch nicht. Genial und... Komplett genial. Sertig. Wir sind voll synchron. Als wären wir ein und dieselbe Lok. Und? Weil wir uns beide so ähnlich sind, weiß ich, dass du von meinem Werk begeistert sein wirst. Tada. Hä? Wieso? Das ist super cool, Carly. Aber... Ich hab gedacht, dass wir zwei was Kreatives bauen. Das ist bloß eine Kiste. Nein, das ist nicht bloß eine Kiste. Mit der können wir die Krabbeltiere beobachten. Eine Krabbeltierkiste. Siehst du? Die Krabbeltiere krabbeln rein. Und durch das Vergrößerungsglas sehen wir sie super groß. Wir sehen sie ganz nah. Siehst du? Es funktioniert. Das ist ganz nett, aber mir fehlt der Pep. Meins hat Pep. Pep? Wozu braucht man fürs Insektenbeobachten Pep? Damit das Gebaute genial ist. So wie meins. Ich nenne es das Müllkrabbeltier. Weil es ein Krabbeltier ist. Gemacht aus Müll. Siehst du? Manchmal ist Kunst auch zum Lachen. Okay. Aber was macht denn deine Kunst? Machen? Es ist Kunst. Sie kunstet. Ach so. Verstehe. Ähm... Sandy? Vielleicht sind wir uns einfach nicht einig. Unsere Vorstellungen von Kreativ sind... ...verschieden. Verschieden? Was? Niemals. Ich glaube, dass du und ich unter dem Begriff Kreativ einfach nur nicht dasselbe verstehen. Für mich heißt es etwas mit Spaß zu machen. Groß, bunt und seltsam schräg. Und vor allem mal über den Rand der Kiste hinaus zu denken. Aber etwas Nützliches herzustellen macht Spaß. Das ist meine Meinung. Nützlich ist keine Kunst. Versuch's nochmal. Aber dieses Mal denk an... Kunst. Kunst. Okay. Das... Das schaffe ich. Ja, super. Ich hab's. Aha. Genial. Ich hab's geschafft. Darf ich dir präsentieren? Kunst. Das ist eine Bank. Ja. Von der Bank aus sieht man alles. Da zieht die ganze Welt vorbei. Ha. Und das ist sehr schön. Ja. Aber es ist eben... ...keine Kunst. Wieso nicht? Versuch's einfach nochmal. Na, schön. Das ist Kunst. Das ist ein Wassertank. Ja, genau. Darin kann man jede Menge Wasser speichern. Weniger Wasser. Und es ist ein... ... da Und einfach... Ja, sie sind immer alles Rangers. Und... Happyél zu mir! Es ist barbarkaput Never��. Ich bin doch... canımann. Also... Ich bin doch immer noch... esqueli geswerten.